Musik Offenbar hat sich die Sonne am Wochenende ausgepowert. Am Montag muss sie sich daher hinter dicken Wolken verstecken und neue Kraft sammeln. Musik Die neue Woche startet mit dicken Wolken am Himmel. Das Regenrisiko liegt bei 90 Prozent. Von der Sonne ist dabei kaum etwas zu sehen. Die Temperaturen fallen daher etwas ab auf maximal 8 Grad. Nachts lässt ein wolkenloser Himmel den Blick auf die Sterne zu. In den kommenden Tagen ändert sich das Wetter kaum. Die Niederschlagswahrscheinlichkeit liegt weiter bei 90 Prozent und die Sonne hat aufgrund der vielen Wolken kaum eine Gelegenheit, sich blicken zu lassen. Am Dienstag und Mittwoch ist zudem mit Windböen zu rechnen.